Waaaaaaaah Uuaah Das war knapp Wir wollen unseren Schleichweg hier um die Ecke gehen Und soo, dann fahren wir da rein und dann fahren wir da hin Und da springt die Alte hier Die Park natürlich wieder Rückplatz ein So Better drop by and see sweet He's been yapping on about that graffiti too Later home Jo, haust da rein mein Digga Wir haben wieder Respekt bekommen und unser Respekt-Skill ist nicht gerade rum So, ich komm mal kurz auf die Corrie Der hat nicht ne Karte, oh, das ist der Hammer Ähm, da ist der Friseur, Haini, da ist Pizza, was ist das? Ähm Hatte ich hier nicht Ne Wartet mal, ich brauch mal, ich brauch mal Optionas Anzeigen-Legende an Zulük Ähm, Zulük Zulük Cordy Ah, schon besser Was ist das? Tattoo? Ja, wir wollen's mal ein Tattoo, Alter Warum? Da steigt dann der Respekt Der Respekt-Pö Wir wollen's mal unsere dicke Curry raus Wir wollen's mal die dicke Curry raus Wir wollen's mal die dicke Curry raus Jo, wir wollten finden Maserati erstmal, ne? Hatte jeder kleinen Verbrecher Ding, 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 Ding So, schön die alten Lieder sogar noch Snoop Dino, Double G Oh, wow, jubi, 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 jubi Ähm, choose your design, buddy Ähm, warte mal, linker Unterarm, linker Oberarm Wir nehmen mal dit Ne Knarre mehr nicht Oh, ja, sorry, falsche Taste Rücken Samanda Groove Street West Side Los Santos Ne Waffe Ja, sind ja die Super-Tattoos Ähm, nee, zurück Ah Was haben wir denn hier noch? Linker Oberarm Rest in Peace Ähm, linke Brust Ne Waffe Und ne Kugel Ja, die Auswahl ist ja der unglaubliche Dreck Groove Street, Groove, Groove Street Unterrücken Ja, ein Arschgeweil machen wir uns da noch genau Ähm, machen wir linker Unterarm Äh, na ist egal Die Tattoos sind jetzt eh nicht so geil Da kommen noch ein paar mehr dazu Das machen wir aber später Wir gehen jetzt mal ein bisschen mit Maserati rumfahren Gucken ob das Lied noch läuft Ah, hat sie gehört? Hat man gerade gehört, wie das da aus dem Weg penntet. Ich muss hier durch. Ich bin Gangster. Da werde ich bestimmt wieder Dings haben hier. Urheberrechtsverletzung, scheiße. Da habe ich das Pöre hier. Da habe ich eigentlich wieder die eigene Tracklist reingehauen. Ob das jetzt nicht unbedingt hier neu ist, aber ich werde noch ein paar Tracks suchen im Laufe der Zeit, weil immer wieder die gleiche Scheiße ist für mich auch voll für den Arsch. Guck mal da rein. Gibt's hier andere Tattoos. Und sieht nicht so danach aus. Ja, wenn man den Shop mal entdeckt. Guck mal, das gibt's hier noch schon. Jetzt haben wir eigentlich mal eine Karte. Die Steuern, so. Da haben wir eine Mission. Da haben wir einen schicken Belt. Da haben wir noch ein paar Paint Spray. Da haben wir noch den Flughafen. Was ist das? Was sagt der Friseur? Irgendwo am Strand konnte man noch Muskeltraining machen, soweit ich das noch in Erinnerung habe. Da kann ich auch rauszoomen. Aha. Zoom, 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 zoom. Aha, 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 aha. Ja, okay, warte mal. Wir machen das mal hier so mit dem Fortsetzenden. Ich steig mal wieder ein. Fahren mal wieder los. Was? Was? Hat das ja BMW, war? Oder was auch Maserati? Das ist Maserati. Hm. Meet Meet, ja, das hab ich schon gehört. Wir fahren mal an den Strand. Ich dachte, was war immer am Strand? Könnte man noch Muskelaufbau machen? Das ist eigentlich noch ganz genauer. Ich alter GTA-Hase. Ha, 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 ha. So, fahren mal dahin und gucken uns das Plan an. Und da steht da ein Weg. Aus dem Weg. Jetzt sind wir da lang. Da lang kommst du im Strand, ne? Ja, um eine Orientierung, weiß ja jeder, zu schätzen. Alter. Das hat ein Belsi. Ich hab nichts gemacht. Ich hab nichts gemacht. Hey, runter vom Dach. Hey. Ah, ist halt ein bisschen buggy, weil die GTA San Andreas 1.0 Version bei den anderen Versionen, also 2.0 und 1.5, ging gar nix. Hm, ich möchte die Befürchtung, dass ich grad... Ah, ich fahr da wirklich in die falsche Richtung. Ah, das ist ja ganz klasse. Das ist ja Bambi. Okay, alt. Oho. Das ist ein Grün. Halt, ich brauche ein Bambi. Danke, dass ihr so nett angehalten habt. Das finde ich ganz super. Vielleicht hatten wir hier in der Tür noch, das sehe ich ja jetzt erst. Das ist schon krass, der wie detailliert das auch ist. Hammer. So, was haben wir hier? BMW. Oh, jetzt ja gleich alles. Jetzt ist der Porsche. Haben wir alles hier. Ist ja super. Wie sieht denn der aus? Was? Was ist denn? Hast du einen Rumpf gemacht? Das war jetzt der Hammer. So und tschüss, viel Spaß noch. Ich fahr weiter. Ein bisschen durch die Gegenkutscht ist auch was schönes. Ich kann jetzt natürlich über die ganzen Missionen durchwaschen, aber... Wir fahren trotzdem mal jetzt zu den Missions, weil ich hab ja noch... Zum Anfang ist es noch ein bisschen doos, da kannst du noch nicht allzu viel machen, weil du noch nicht allzu viel hast. Natürlich werde ich auch wieder cheaten, falls das Ina nicht mitgekriegt hat. Ich werde natürlich wieder cheaten. Bei cheaten nun mal zu GTA gehört. Gar nicht. Ah, ich habe zwar deutsche Interpreten mit in die Musikliste genommen, ja. Falls das Ina kennt, SDP, die zwei verrückten Berliner. Oh, ich habe eine造 ME. Danke. Boah, da... Alter, shit. Vielleicht passt vielleicht falsch. Joa, da muss ich einfach mal lang. Oh, ich habe einen T-Puls auf dem Ohr. Oh, das ist super. So, wieder weggemacht. Oh. Ja, warum ich jetzt über den D-Fahrer, weil ich das selber nicht...? Alter. Guckst immer nach hinten gleich. Du hast die Wahl. Du hast die Wahl. Ah, guck mal. Hä? als das Auto runtergefahren guck mal seit GTA 3 guck mal auf den Mond seit GTA 3 ist der Mond immer oval es ist äh ja es ist halt ein Leichtbau der Porsche wenn der irgendwo gegenfällt dann macht man eine leichte Drehung dann wird das Handling um einiges besser also muss ich sagen es ist schon top wir machen jetzt hier eine Bremse und es ist egal ob man ein Stück Kaffee oder ob du richtig kennst so mal den abgestellt hier jetzt gehen wir mal zu S S2DG MC und so ja Tracking up top ja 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 gimme a break you wanna drive? yeah for show mit der Karre uuuuh sweet du hast voll die muschi scheiß Karre alter schmack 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 ich mua schmack ich mua ich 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 Ah, da ist sie schon. Ich übersprühe und der macht hier, ach da. Huch. Na, jetzt sprühe doch mal, Junge. Ja! Und hinter dem Haus muss doch noch was sein. Ach nee, wo ist denn das? Hä? Ich bin verwirrt. Hinter dem Haus? Äh... Ich an der Wand? Aha. Oh scheiße, ein Gangmitglieder. Yes! Steck wieder ein. Oh, hat ne Bulle da. Der Bulle hat hier nur überfahren! Ich versprühe nicht mal an hier. La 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 la. Hier ein bisschen Deo versprühen, die FCKW. Bitteschön. Ich stecke jetzt wieder ein in die Karre. Flup. Flup. Ja, wenn der Typ nicht gewesen wäre, hätte ich jetzt schon eine Kurve hinbekommen. Ja, wenn der Typ nicht gewesen wäre, hätte ich jetzt schon eine Kurve hinbekommen. Also... Den Hund mal aufs Maul holen, weil der schon wieder rumbellt. Wie bekloppt. Krieg ich mal aggroß. Wir sind back in town. You hit this up here, then I'll go up and do another hood. Ich sprühe hier. Dann sprühe ich hier. Ey Junge, pass auf. La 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 la. Tü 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 hat ja keiner gesehen. Oh, shit. Wir sind eure Erzfeinde. Und was soll ich jetzt machen? Einfach übersprühen. Ah, okay. Ich übersprühe erstmal die Kunden. Mal gucken, was da passiert. Ich habe Spray dabei. Stirb! Stirb an meinem Deo. Hier das neue AXA. Ja, nimm ne Dosis. Da bluten die Arme. Ich meine, man... Leute mit ner Deo-Dose zu Todesbray, dann... Pfff. Mann, jetzt immer... Jetzt gehts. Ah! Aus dem Weg. Scheiße. Jetzt hab ich nen Bullenstern. Scheiße. Ich hab ne Knarre. Ich muss rennen. Baa, lass mich alle in Ruhe. Mann, geh doch rüber, Junge. Du musst werd' rising. Buckingack に Groll, eigentlich noch einen hook. Und hier drüber? Ja! Die sind in goblet. Ach, hier ist noch ein A. Jetzt... Geschafft. Was ist denn die Karos? Ich komme! Muss rennen! Muss einsteigen! Los! Fahren! Oh scheiße, ein Bulle! Fahr, fahre, fahre! Spaß nicht! Scheiße, verschab gebrochen! Die sind auf der Kiel! Ich bin auf die Kiel! Oh, er kriegt mich niemals! Schleich mitnehmen, juhu! Höh, ist ja ein Rinder! Da war noch ein Graffiti ja, habe ich gesehen! Schön mit dem Würfchen eingepackt. Respekt und 200 Dollar. Uh, ist ja der Hammer.